In meinem heutigen Video möchte ich euch die Tiefladewagen von Märklin vorstellen. Ich selbst fand die Wagen immer sehr interessant, hatte sie aber in meiner Jugend oder Kindheit leider gar nicht. Das Ganze habe ich jetzt nachgeholt und deswegen möchte ich euch die Varianten vorstellen, die ich in den letzten Jahren hier zusammengesammelt habe. Allen Wagen gemeinsam ist, dass sie 25 cm Länge über Puffer haben. Sie haben immer 6 Achsen. Die Fahrgestelle sind komplett aus Metall, sodass wir hier auch ordentlich übers alte Endgleis auf der Märklinbahn klappern. Und dadurch, dass sie aus Metall sind, haben sie natürlich auch ordentlich Gewicht. Als passende Zuglok für die 6-achsigen Wagen habe ich mir natürlich auch eine 6-achsige Lokomotive rausgesucht. Von Märklin die Baureihe 151, die Märklin Nummer 3058, hier in der beige-türkisen Variante, gebaut 1976. Ich möchte anfangen mit der Märklin Nummer 4617. Dieser Wagen ist aufgetaucht zum ersten Mal im Katalog ab 1961. Leider gehen meine Kataloge nur bis 1963 oder 64 zurück, sodass ich hier ein Originalbild aus einem amerikanischen Katalog von 1961 euch mal rausfotografiert habe. Und beladen war er damals mit einem AEG-Transformator. Und hier ist dann meine erste Variante, der Tiefladewagen. Auch hier in der ersten Version beladen mit dem AEG-Transformator. Und so wurde der Wagen gebaut von 1961 bis 1964. Als passende Packung habe ich noch dann hier diesen rot-orangen Karton und dieser stammt von 1962. Und damit ist er insgesamt mit einer der ältesten Wagen, die ich hier überhaupt habe. Das freut mich ganz besonders und die Fahreigenschaften sind eigentlich noch wie am ersten Tag und er unterscheidet sich von daher überhaupt nicht zu den neueren Varianten. Hier haben wir dann meine zweite Variante von dem Tiefladewagen 4617. Statt des ursprünglichen AEG-Transformators bekommen wir hier ein Travo von der Travo Union. Es ändert sich nicht nur die Beschriftung, sondern auch im oberen Bereich diese Anordnung der einzelnen Elemente hat sich auch geändert und die Farbgebung ist auch leicht abweichend. Als weitere Besonderheit ändert sich hier die Bedruckung des Wagens. Man kann hier im vorderen Bereich des hinteren Wagens auf der rechten Seite erkennen, dass wir hier noch drinstehen haben Märklin 4617 und diese Nummernbezeichnung des Märklin-Wagens fällt damit sozusagen weg und die Beschriftung ändert sich wie hier auf dem vorderen Wagen. Und dieser Wagen wurde in dieser Variante gebaut von 1972 bis 1975 und die passende Packung ist von 1972. Als nächstes habe ich dann hier meinen dritten Wagen, das ist von Märklin die 5. Variante. Diese wurde mit einem grünen Transformator ausgeliefert und zwar auch Travo Union als Aufschrift auf der Seite. In der Variante wurde gebaut von 1978 bis 1993 und der Karton stammt von 1985. Und mit diesem Modell ändert sich nicht nur die Farbe von dem Transformator, sondern auch komplett die Form. Das heißt hier auf der rechten Seite die alte Variante, auf jeder Seite des Transformators hier 2 Isolatoren und links die neuere Variante mit einem zusätzlichen Dachaufbau, oben auch nochmal kleine Isolatoren drauf, auf der rechten Seite 3 Isolatoren und auf der linken Seite nur noch einer, sodass sich hier die Bauform des Transformators komplett verändert hat. Hier dann die 4. Variante meines Tiefladewagens, diesmal wieder mit einem grauen Transformator. Die Aufschrift ist diesmal Energieversorgung Schwaben. Der Transformator selber ist wohl baugleich mit der grünen Variante und der Travo Energieversorgung Schwaben wurde gebaut ab 1994. Wie lang kann ich gar nicht sagen. Und mein Modell bzw. der Karton stammt auch von 1994, direkt aus dem Jahr der ersten Produktion. Und damit kommen wir zum Märklin 4618. Das heißt der gleiche Tiefladewagen, aber ab hier jetzt mit Holzkisten beladen. Diese sind oben immer versehen mit einer Vorrichtung, um theoretisch mit dem Märklin-Kran sie abheben zu können. Und auch hier habe ich das gleiche Problem gehabt. Das heißt, dieser Wagen taucht zum ersten Mal ab 1960 auf. Aber so alte Kataloge habe ich nicht. Ich konnte jetzt nur im Internet einen spanischen Katalog finden, wo ich die Abbildung aus dem 1960er Katalog euch hier rauskopiert habe. Und hier ist dann mein erstes Modell mit den Holzkisten. Das heißt, von Märklin ist das die 2. Variante. Diese wurde gebaut von 1965 bis 1975. Hier die erste Variante der Kiste. Besonderheit ist hier noch im unteren Bereich die rote Schrift. Daran kann man diese ersten Kisten noch erkennen. Das fällt bei den anderen nachher weg. Dann sind sie komplett schwarz beschriftet.
Und mein hellblauer Karton, zu dem Wagen passend, stammt von 1966. So, und jetzt wollte ich euch eigentlich auch hier zeigen bei der 4618, dass sich die Bedruckung geändert hat. Und musste dann feststellen, dass mein 4618er Wagen eine Bedruckung auf der Seite hat 4617. Und jetzt meine Frage an euch, hat jemand auch aus diesem Bereich der Anfang der 60er Jahre die Variante vom Wagen 4618 mit der Kiste beladen und hat eine Bedruckung mit der 4617? Oder hat mir jemand einfach den falschen Wagen in die Packung gepackt und hat mir als 4618er verkauft? Wäre schön, wenn es jemand geben würde, der mich darüber aufklären würde. Ist kein Beinbruch, aber für mich wäre es interessant. Und hier ist dann die zweite Variante, die ich habe, mit dem Tiefladewagen beladen mit einer Kiste. Und hier könnt ihr jetzt sehen, dass der untere Teil der Kiste auch komplett in schwarz bedruckt ist. Das ist die zweite Variante, die ich hier habe. Und von Märklin ist es die dritte Version, die gebaut wurde. Und zwar von 1976 bis 1993. Und meine Packung ist von 1981. Und hier haben wir dann das dritte Modell, was ich mit der Kiste beladen habe. Das ist jetzt eine russische Kiste. Dies ist die vierte Variante, die von Märklin gebaut wurde, von 1994 bis 2001. Und mein Karton ist von 1994. Und da wurde dieser Wagen dann sozusagen schon nur noch für das Hobbysortiment produziert. Ich habe dann hier die drei Kisten nochmal nebeneinander gesetzt. Auf der rechten Seite die erste Kiste von 1966, in der Mitte die von 1981 und auf der linken Seite die von 1994. Hier kann man nochmal die unterschiedlichen Bedruckungen erkennen. Und was man auch erkennen kann an der rechten Kiste, wie es bei vielen der älteren Kisten ist, dass sie sich leider komplett verzogen haben. Ich habe sie dann nochmal hier von unten gefilmt und da könnt ihr sehen, dass die Kisten wahrscheinlich durch Wärme und Entschwinden der Weichmacher im Laufe der Jahrzehnte dann sich komplett verzogen haben, auf den Wagen auch nicht besonders gut halten. Und ich denke, man hätte das verhindern können, indem man im unteren Bereich einfach nochmal einen Rahmen gesetzt hätte, beziehungsweise ein Kreuz, was wohl im oberen Teil versucht wurde, aber das war nicht ausreichend. Und die meisten alten Kisten sehen leider so aus wie meine auf der rechten Seite. Oben auf den Kisten könnt ihr nochmal diese Vorrichtung erkennen, von der ich gesprochen habe, wo der Märklin-Kran theoretisch einhaken könnte. Aber in der Praxis ist es, glaube ich, relativ unrealistisch. Wenn die Kisten auf den Wagen unten festgeklemmt sind, würde der Märklin-Kran wahrscheinlich den ganzen Wagen hochheben, aber nicht die einzelne Kiste als Ladegut vom Wagen abheben können. Was ich dann noch gefunden habe, ist wohl eine Variante des Wagens, ein Sondermodell mit grüner Bedruckung der Kiste, das heißt hier Industriebau und Montage. Habe ich leider selber nicht, habe ihn nur im Internet gefunden und wird er zu horrenden Preisen verkauft. Gekostet hat er wohl mal 55 €, das konnte ich rauskriegen. Ist mittlerweile ausverkauft, aber aufgrund der Preise, wie er gehandelt wird, finde ich es nicht erstrebenswert für mich, diesen Wagen mir noch zu besorgen. Ich weiß nicht, ob es noch mehr Wagen gibt. Wäre schön, wenn ihr mir das in die Kommentare schreiben könnt, wenn jemand anders noch andere Sondermodelle irgendwo ausfindig gemacht hat oder kennt, weil ich habe in der Richtung jetzt nichts mehr gefunden. Und damit bin ich durch mit der Vorstellung der Tiefladewagen von Märklin mit der 4617 bzw. 4618. Das sind für mich tolle Wagen, gerade weil sie unten komplett aus Metall sind. Und wie gesagt, hier richtig nochmal ordentlich über das Metallgleis klappern. Machen richtig Spaß, bis auf die Kleinigkeiten mit den verzogenen Kisten. Wenn jemand weitere Informationen zu der Bedruckung hat, wäre es schön, wenn ihr mir es in die Kommentare schreibt, beziehungsweise ob es eventuell noch andere Varianten der Modelle gibt. Auch das wäre schön, wenn ihr mir es mitteilen würdet. Ansonsten danke ich euch fürs Zuschauen. Nächste Woche gibt es wieder mehr und bis gleich.